Und herzlich willkommen zurück in der Europa League gegen den FC Groningen Basel. Also heute auswärts bei Groningen bei dem blöden Wetter. Es schneit von oben, aber mein Name ist Alessio und willkommen zum FC Basel Karrieremodus vom Kanal Italiano. Wir sind im Moment erste Vierer der Gruppe A. Groningen ist im Moment letzte. Sind dort Spieler der Weißgrünen von Groningen und die Schwarz-Rot-Blauen von Basel. Die Aufstellung ein bisschen umrotiert vom letzten Spiel. Der Dragowski kommt wieder hier, spielt hier in der Europa League im Stamm, aber wir schauen erst die Aufstellung von Groningen an. Ich spiele heute in einem 4-4-1-1 höchsten vorne, wo unterstützt wird von Trost und hinten der Goalie von Groningen, der heute auch muss schauen, dass er nicht zu viel Kisten bekommt, und zwar von dem jungen Herr, von Breel Embolo, der heute auch wieder mal vorne mit dabei ist. Wie gesagt, Dragowski im Goal, mit Traoré, Höck, Suchi, Lang, mit Franz und Sufi, vorne die Front der 5, Boetius, Rheingold, Edmundson Fernandes und Breel Embolo. Das wird ein spannendes Spiel. Groningen, wenn sie heute sollten können, könnten sie nochmal vorne mitspielen und natürlich auf das Weiterkommen in der K-Runde hoffen. Basel könnte heute mit einem Sieg Achtelfinale, also die K-Runde, näher kommen. Es sind ja immer noch zwei Spiele, die spielen nach dem Spiel und es ist Abpfiff. Die Grün-Weißen spielen dazu von links nach rechts und Basel spielt von rechts nach links. Der erste Vorstoß schon von Groningen, aber gegen den Lang wird schwierig und Basel versucht gar nicht zu führen. Natürlich der Terrain heute nicht ganz das Beste. Edmundson Fernandes zu Rheingold und packt. Erste Mal muss er einsetzen, das nach 3 Minuten. Sufi, Doppelpass mit Edmundson Fernandes. Der Ball zieht den Ball nochmal zurück. Setzt sich durch, will in die Mitte. Pass in die Mitte, aber der Pass, der Madur passt auf und schießt den Ball einfach mal weg. Basel versucht es zurück, gerade in den ersten paar Minuten. Franzson. Jetzt haben wir wieder einen Fehlpass. Jetzt Groningen mal vielleicht einen Angriff. Und Pass in die Mitte, aber Dragowski. Macht das Spiel schnell. Dafür sind Basel bekannt, dass sie das Spiel schnell machen. Edmundson Fernandes. Schön unter Tiebling gespielt und Tiebling aber kann sich nochmal durchsetzen und gewinnt den Ball zurück. Also die erste Chance haben wir also schon gehabt nach 10 Minuten. Basel versucht zu drücken und Groningen erstmal geschockt, aber jetzt im Moment können sie Ruhe ins Spiel bringen. Basel sind nicht dafür bekannt, dass sie groß auf Ballbesitz spielen. Dost, Ball in die Mitte, aber zu viel. Hat den Ball noch gerade noch so wieder zurückbekommen zu Franzson, Boetius und der Ball zum Breel Embolo. Er zieht nach innen, sucht eine Anspielstation, findet Sufi. Der wieder zum Edmundson Fernandes. Und ganz knapp. Da geht das Raunen durchs Stadion, es ist richtig knapp. Segelte am Ball am Pfosten vorbei. Erste hochkarätische Goalchance vom FC Basel. Groningen bis jetzt mit noch keinem einzigen Abschluss. Franz heißt vielleicht mal Maduro jetzt Abschluss und der geht an die Latte. Der erste Ball an die Latte und jetzt ist ausgeglichen. Beide Mannschaften also jetzt mit 2 hochkaräter am Anfang. Bei der Basel geht im Moment viel mehr über links. Und Larsen gewinnt aber den Ball von Breel Embolo. Also fährt zum Goalie vom FC Groningen. Hattenberg. Und der Ballverlust jetzt nach Nachgreifen vom Suchi. Brembro muss sich da gegen 4 durchsetzen. Es gibt den Ball wieder zum Boetius. Der setzt sich jetzt durch, vielleicht mal.
Ja, es setzt sich durch gut. Pass nochmal zum Ryan Gold. Ryan Gold und der macht das 1:0. Boetius hat sich gut auf der Seite durchgesetzt. Und Ryan Gold muss nur 1-2 Schipfer laufen. Das setzt sich gegen insgesamt 4 Spieler aus und Ryan Gold muss nur noch abschließen. Also Basel führt 1:0 nach 24 Minuten für Ryan Gold. Das erste Europa League Goal im Trikot von der Basler. Und Basel wird also mit seiner Favoritenrolle gerecht. Basel führt also 1:0 da in Groningen. Gehen wir ganz weiter und hoffen wir, dass vielleicht Groningen jetzt nicht gerade eine Reaktion kann zeigen wie gegen im letzten Spiel gegen St. Etienne, wo Basel nach knapp einer Minute wieder 1 war. Aber Basel sieht das jetzt aus mit Suffi. Sofort wieder Angriff. Passen wieder in die Mitte. Embolo und wieder knapp über die Latte. Aber der Ball ist, glaube ich, abgefälscht worden. Ja, es gibt Eckball. Der Basler Boetius. Jetzt vielleicht der Eckball in der Mitte, aber den Ball bis zum Traoré mal klären. Der Ball geht wieder auf die Seite zu Boetius. Setzt sich durch, flankt in die Mitte, Embolo, aber nein, packt wieder dazwischen und kriegt den Ball ganz weg. Vielleicht jetzt Groningen wieder eine Konter. 3 gegen 3 Situation, jetzt läuft er vorbei. Oh, lang! Oh, lang verliert er noch den Ball und der Set. Und der Groningen-Stürmer Trost verschießt vor dem leeren Goal. Es ist wirklich ein Leerstand. Zagowski hat den Ball verschätzt und lang verliert ihn nochmal. Oh, Fernandes mit dem Ball verlust. Oh, Gerät Stauer noch ein Spieler und es gewinnt nach egal, es gibt Vorteil für Groningen. Linsen, ein Pass für zu Trost. Trost vielleicht vor allem mit einer guten Chance. Hey, der Ball, aber jetzt kommt nicht mehr Ball und es gibt Einwurf für den FCB vor einem eigenen 16er. Ryan Gold, jetzt vielleicht mit einem 2:0. 2:0 und das hat Basel super abgespielt. Ryan Gold mit dem 2:0, mit seinem zweiten Goal in dieser Partie und überhaupt in der Europa League für den FCB. Aber das ist mal super durchgespielt. Vom Embolo zum Zuffi über zum Boetius und dann nochmal zum Ryan Gold und der muss nur noch schön schlenzen, Pat noch dran, aber der Ball zu schön eingegangen. 2:0 nach 40 Minuten. Groningen im Moment klar schlechter als der FCB Basel, also verdient vorne, spielt auch viel besser gegen vorne, haben die bessere Chancen. Klar, Groningen hat mehr Ballbesitz, aber eben der Basel ist nicht bekannt dafür, dass sie wirklich auf Ballbesitz spielen. Seit der Italianos übernommen haben, spielen sie viel mehr auf Konter und lieber auf starke Defensive hinter. Das machen es gut, die zwei Innenverteidiger Suchi und Hög. Sie natürlich auch nachgerüstet mit zwei Top-Talenten, mit dem Saro und mit dem Oxford, aber natürlich auch mit dem Eigengewächs Kümart und Takanji. Und wieder so eine Chance, die eben nichts bringt. Wo jetzt vielleicht mal jetzt wieder einen Pass zu führen vom Traoré, der Ball, aber viel zu lang. Pat kommt raus und schlägt ihn sofort weg. Der Schnee behindert halt auch ein bisschen. Jetzt passt vielleicht mal von der anderen Seite von Groningen. Traoré kommt nicht mehr an, Dost, aber suche ich vorne. Dost und der Schiri pfeift ab. Basel geht mit einem 2:0 für die Halbzeit. Ryan Gold mit 2 Goal. Insgesamt von 2 Schüssen, eine 100%ige Schussgenauigkeit.
Basel führt in Groningen mit 2:0. Wieder geht es in der zweiten Halbzeit um Maxl. Henkpass nach einer starken, weniger starken Halbzeit raus und dafür kommt ein weiterer Aussenspieler beim FC Groningen. Und ich habe gerade die Mitteilung bekommen, im anderen Spiel in St. Etienne steht es 1:1 zwischen St. Etienne und dem AC Florenz. Das wird natürlich sowohl der Basler gerecht kommen, damit sie auch den Vorsprung ausbauen können. Das heißt, Kanal sich hat gewechselt, das lassen wir es mal kurz so. Und jetzt zu den Ball gewinnen. Oh, setzt sich da Brünn durch. Aber der Ball jetzt wieder raus. Die Kamera ist eigentlich habe ich leider nicht ändern, komischerweise. Jetzt aber hat sich ein bisschen geändert. Und die Frage ist manchmal ein FIFA-Bug, aber weiter geht es mit dem Spiel von Groningen. Larsen den Ball zurück. Groningen hat einfach zu wenig Ideen, wie sie selbst führen. Spielen jetzt vielleicht auf der Seite von Linzen mit der Flagge in Mitte, das bringt eben auch nicht doch eine Chance. Schlagowski sieht wahrscheinlich den Ball, wegen viel Schnee schlecht. Schlagowski jetzt. Auf FCB mit dem katastrophalen Jahr. Haselmann nicht so gut dran wie die erste Halbzeit. Vielleicht jetzt Überfall von Traoré, der gut macht. Schickt der Franz jetzt vor, wo sich frei läuft. Zieht nach innen. Sucht Anschlussstation, findet Fernandes. Zurück zum Rheingold. Rheingold nach 2 Goal. Natürlich gefährlich, wird sofort bedeckt von 3 Verteidiger und jetzt sofort der Gegenzug von das Groningen. Groningen spielt am Boden und dann wird wieder gespielt. Zu viel stark und wieder zum Boetius. Kann sich der durchsetzen? Ja, setzt sich durch. Passiert mit zu Zuffi und Zuffi. Luca Zuffi mit dem 3:0. Luca Zuffi trifft mit dem 3:0 da. Schön Boetius tut sich gut durchsetzen, hat das Auge für die Mitte und für den Zuffi. Und Zuffi schießt das 3:0. Das heisst, das Mittelfeld schlägt sich heute richtig gut. Beide Mittelfeld, drei Mittelfeldspieler, 2 zentrale Defensive trifft der Zuffi und vom offensiven zentralen Mittelfeld trifft der Rheingold. Jetzt vielleicht Groningen mit dem vielleicht mal wieder eine Chance. Suche ab mit dem Ball raus, ist ein Einwurf. Jetzt vielleicht Chance für Groningen. Oh, jetzt setzt sich da gut durch und Dragowski. Wäre nicht mehr dran gewesen, aber der Ball halt so weit über jetzt. Sofort der Konter. Jetzt nimmt es Fernandes. Basel ist noch nicht müde, hat Lust auf mehr. Basel Mitte, Zuffi. Oh, und wird da im letzten Moment noch vom Maduro gestört. Ah, der neu eingewechselte für den was? Maduro. Das ist auch eine gute Partie, obwohl sie 3 Runden hinterlegen und da kein Problem für die Schweizer. Rheingold. Jetzt will ich mit dem Ball führen, Franzson. Ah, und Franzson fliegt den Ball, hat lieber den Ball zum Boetius sollen. Und erst über Franzson. Bücher nicht. Auf der anderen Seite zum Hartmüller. Oh, wieder das Ballverlust vom Höck. Lang. Oh, jetzt ist der Ball im 16
Zehner verloren vom Lang und der Drös trifft den Pfosten. Fernandes packt, aber hebt den Ball sauber. Rheingold. Und es gibt Offside. Da sieht man klar, dass der Rheingold ein bisschen zu weit vor ist. Und es gibt einen Wechsel bei den Basler. Sogar 3 Wechsel. Der Cedric Itten, Talant Chuck und Renato Steffen kommen die und die 2 Torschützen Luca Zuffi, Rheingold kommen raus und dazu der Franzon auch eine starke Partie gezeigt hat. Natürlich hat man jetzt eben der Itten, der Junge Speer, auch in Spielpraxis international. Ich finde damals nur 12 Minuten, das sind jede Minute zählt auch für die Jungen. Renato Steffen. Jetzt mit dem Ivo von seinem ersten Ballkontakt. Embolo ist jetzt als 10er nachgerückt, der Ball so weit vor zum WC und es geht Freistoß. Da hätten sie schon zu viel dran können. Aber weil wir 13-0 will man dann aber nicht eingehen. Pass über zum Steffen, aber der verliert den Ball. Basel setzt sich aber im eigenen 16 schon Druck. Jetzt der weite Ball zu Islamovic, der ist auch neu ins Spiel gekommen. Der Ball zurück, Dragowski. Und Suchi blockiert den Ball, der Nachschuss, Maidrast. Jetzt Groningen vielleicht mit dem Wunsch nach dem Ehrentreffen. Jetzt muss verpassen, weil Dragowski läuft den Ball nicht nach. Sieht Eckball. Und die Chance verwehrt, es geht weiter Eckball. Oh, Dragowski jetzt aber. Steffen legt sich den Ball viel Zeit vor. Geht aber gegen Tiebling zurück. Pusht sich jetzt durch da, gegen 3 Groningen-Spieler. Weiter. Es soll auch weiterlaufen, oder? Setzt ab Embolo in die Szene. Embolo mit dem Flanke in die Mitte zu Cedric. In der Neide Franzon macht das Goal. Mit dem 14 und was ist also für eine schöne Vorlage von Brel Embolo. Steffen setzt sich durch den Pass für das Embolo. Der flankt schön in die Mitte zwischen den 2 Groningen-Spielern steht Franzon, das 4:0 mittlerweile schon macht. Jetzt sind es fast alle Mittelfeldspieler, die da das Goal schießen. Die Stürmer ist jetzt noch nicht hervorragendes Ausland mit der Vorlage. Und Steffen pusht da weiter die Mannschaft führen, setzt da Xhaka in Szene, wo außen plötzlich mitspielt. Ball weiter in die Mitte zu Franzon. Aber dem wird nicht. Steffen mit dem Eckball, der Ball geht zurück zu Cedric Itten. Cedric Itten mit der gefährlichen Chance am Pad, lässt er abprallen und es gibt nochmal Eckball für die Basler. Cedric Itten wird nochmal nicht. Ich setze Franz nicht für den Schuss, aber der Ball leicht zu hoch. Das ist, glaube ich, das ist die letzte Szene, wahrscheinlich Abschluss, also mal von Pad. Aber noch nicht ab, doch jetzt pfeift er ab und Basel gewinnt als auswärts in Groningen im Schneespiel mit 4:0. Wir sind also zurück
da im Menü und wir haben schauen schon auf die Tabelle. Florenz hat also gewonnen gegen St. Etienne mit 2:1. Nur was das in der Gruppe für uns heisst. Das heisst, Basel führt also mit 8 Punkten vor Florenz mit 6 Punkten, St. Etienne mit 5 Punkten und Groningen mit 2 Punkten. Für Groningen hat es noch eine Chance, wenn sie jetzt beide Spiele gewinnen, kommen sie auf 8 Punkte. Aber die nächsten 2 Spiele heisst es AC Florenz und St. Etienne und die sind eben auch stark. Dann weiter, was ich für euch habe, wir haben am Seydou Doumbia, wo jetzt offiziell auch zum FCB wechselt, jetzt im Sommer. Eine Anfrage geschickt, der ist leider ausgelehnt, aber eben, das könnten wir im Sommer eigentlich wieder machen. Jetzt gehen wir mal schauen, was der Assistenztrainer will, aber das sind die Spieler, die weggehen in die internationale. Dann Vaduz, dann wir wieder ein bisschen umrotieren, das heisst, die Starken kommen wieder raus, die neuen wird einfach umrotiert. So, jetzt kommt aus, dafür kommt der Piano Sonny, Ali kommt wieder hier für den Lang, Höger und Ding bleibt mal drin und Dragowski kommt wieder raus, weil der Watschig natürlich in der Liga spielt. So gehen wir aufs Spiel gegen Vaduz und mal schauen, was daraus wird. Das wird das letzte Spiel für heute sein. Sie haben die letzten 3 Spiele alle mit 1:3 verloren und spielen im 4-1, 2-1, 2 mit Sadiku, dem Ausgelehnten von Zürich, und Sutter holt sich nach 10 Minuten eine rote Karte. Sio führt nach 12 Minuten mit 1:0 gegen IB. Luzern führt gegen Grasshoppers mit dem Goal vom Schneuli und wir führen 1:0 vom Delgado, und Delgado legt sich gerade nachher 49 Minuten mit 2:0. Embolo mittlerweile eingekommen für den Inter und der Geschak hat sich in den 34 Minuten eine geile Karte abgeholt. Basel gewinnt also gegen Vaduz mit 2:0. Wir gehen dann mal schnell trainieren. So, und Dragowski steht auf das 74 geschossen mit so stark wie der Watschlik und Steffen auf das 73. Embolo leider nur mit einem F. 8 aus Argentinien ist uninteressant für uns. Wir mal vorne stoppen bis zum internationalen Testspiel, was wir jetzt glaub noch simulieren werden, das von England anlernt. Schauen wir schnell auf den. Klemmen wir mal so, würde ich sagen. Wir gehen direkt hier simulieren. Das Testspiel ist aber nicht so interessant. Ich finde Quali-Spiel eher wichtiger. Aber jetzt haben wir wahrscheinlich keine haben. Das Spiel mit Rooney und Vardy vor dann sind wir gegen die Isländer rausgefallen am Montag. Xhaka verletzt sich, Embolo schießt das 1:0. Also Xhaka verletzt sich, ist auch angeschlagen. Rodriguez hat sich geile Karte, beide Außenverteidiger verletzt. Steffen und Milner treffen die Leipziger, schon 2:1. Fernandes kommt hier für den Granit Xhaka, Klose kommt hier für den Churo, Sterling für Schelwisch, Vardy holt sich eine geile Karte und die Schweiz gewinnt mit 2:1 gegen die Engländer und Steffen trifft wieder. Da bekomme ich fast Lust auf mehr. Machen wir mal das Testspiel gegen Irland auch noch simulieren. Das wird halt ein bisschen längere Frage, aber es interessiert mich jetzt gar nicht, weil ich will schauen, ob der Steffen gibt wirklich Vollgas in der 11. So, dann nehmen wir noch schnell. Jetzt steigt auf das 59 knapp vor der 60, da freue ich mich schon. Und Oxford auch wieder mit meiner A, ist ja nicht verletzt. So, noch Stellspiel, dann ist fertig. Entschuldigung, wenn die Folge halt ein bisschen länger werden, ich bekomme halt immer Lust auf mehr und dann will ich immer weiter spielen. Nordirland spielt also jetzt gegen die Schweiz und das wird ein cooles Spiel, spielt die Griggs. Ah, leider nicht. Lefferty mit dem 1:1, Embolo trifft aber vorher noch mit einem in der 11. Minute Lichtschein und die Schuhe geil. Die Hälfte jetzt von unserer Verteidigung jetzt schon mal vorbelastet. Shaqiri mit dem 2:1. Der mit der Hammerkiste gegen Polen geschossen. Lefferty holt sich geil.
wir wechseln gar nicht und gewinnen das zweite Spiel auch mit 2:1. Das heißt, wir sind langsam bereit für die WM in Frankreich. Das ist also für heute gewesen. Wir kommen ein bisschen weiter. Bald jetzt am Transfer Anfang im Winter. Wichtig ist, ich tue das Video davor produzieren. Das heißt, es ist Mittwoch, das Video kommt erst morgen am Donnerstag. Und das nächste wäre am Samstag. Deswegen schreiben wir unbedingt in die Umfrage, wenn ihr das am Video am Donnerstag seht, ob ihr noch mehr wollt sehen. Weil es ist recht wichtig, weil sonst müsste ich vorproduzieren. Auch wegen den Vlogs. Ganz wichtig, schaut in die Umfrage ein. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Lasst ein Like da. Es würde mich sehr unterstützen. Wir sehen uns beim nächsten Mal und ciao.